Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du Mensch, Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. So, Jana, ich wollte ganz ehrlich zu dir sein. Ja. Ich habe sehr viel auf dem Start, aber ich will mit dem auch nicht protzen. In Wirklichkeit habe ich sehr viel, aber etwas fehlt mir eben noch. Ich war selber verheiratet gsi, aber leider war sie sehr abwesend gsi im Staat und ich habe mich langsam angefangen einsam fühlen. Ich musste immer Fast Food müssen essen, die Wohnung war immer dreckig gsi, ich musste immer Putzfrauen müssen kommen, die putzen und so weiter und so fort, man kennt's. Und tatsächlich fehlt mir etwas noch in meinem Leben. Und zwar fehlt mir eine Sekretärin. Eine starke Frau an meiner Seite. Ich weiss jetzt nicht, wie bist du so aktiv? Bist du viel rum oder am Wochenende oder ab und zu, je nach Lust und Laune? Also, ich bin viel rum. Ja, aber als Frau, da habe ich nicht so einen guten Ruf. Wieso nicht? Ja, ich glaube, du weißt, wie ein bisschen Männer ticken, wenn sie nicht das bekommen von einer Frau oder wenn sie gehört werden, dann wird es gerade umgedreht und alles und dann fängt man ein bisschen den Ruf schlecht reden von dieser Frau. Ja, das ist normal. Aber wisst ihr, ihr seid eine erwachsene Frau, ich bin ein erwachsener Mann und es gibt sehr viele Kinder in diesem Staat. Das ist der Unterschied. Ja, das stimmt. Und Ruf habe ich auch nicht gerade den besten, weil ich schon lange auf dem Staat bin, schon viel Scheissdreck erlebt habe und ja. Aber ja, man macht sich am besten selber ein Bild von einer Person. Man sollte jetzt das Buch nie vom Cover judgen, wenn du verstehst, was ich meine. Das ist ja so, ja. Sehr schön. Wie gut kannst du kochen? Ich kann sehr gut kochen. Wirklich? Das Also muss. alles. Menü, Pizza, Stroganoff, Ja, sicher. Alles. Bacalhau, Alles. Feijoada. So, Jana, wollen wir weiter? Sicher. Ich kann mich schon schnell umziehen. Meine Kleider wieder holen. So call out my name when I kiss you so gently. Ladies first. Dankeschön. Oh. Einmal zum Büro. Ah, ich liebe sauber, so ein bisschen Spa, Entspannung pur. Entschuldigen Sie mir bitte. Alles gut. Herr Santana am Apparat. Da ist die. Da warten ein paar wundervolle Herren auf dich, die dir mit dir ausmachen. Ich habe gerade schlecht, ich habe etwas sehr Wichtiges am Laufen. Ich kann jetzt gerade nicht kommen. Verschiebt das oder tut für mich den Deal regeln. Schreibt mir Den SMS, kann um man was es nicht, den geht. Deal kann man nicht mit, darf ich nicht regeln, weil erstens möchte ich keine Höherrangigen. Zweitens geht mal einen heftigeren Deal, als man erwarten kann. Das musst du entscheiden. Ja, ich bin momentan in einem sehr wichtigen Meeting. Ich bin in einer halben Stunde verfügbar. Sagt das der Herr so. Ade. Ciao. Ich habe Business. Tipptopp. Kommen Sie doch mal rein, beide sonst. Hier ist echt der Ort, wo mein Onkel immer chillt. Mein Onkel ist der Inhaber und ich bin der Führer. Und das wäre dann auch mehr oder weniger dein Arbeitsplatz, wenn du Interesse hättest. Für Geschäftsmeeting zum Beispiel. Genau, dort das Geld einfach ignorieren. Da hat ein Kollege von mir eine Party gemacht gehabt und da ist die Putzfrau immer noch nicht vorbeigekommen. Okay. Alles gut. Genau, ich wollte euch nur schnell den Raum zeigen. Das wäre so euer Arbeitsbereich auch. Falls ihr Interesse hättet als Sekretärin. Und natürlich der Weedshop wäre auch euer Arbeitsbereich, wo ihr die Deals würdet abführen mit den Leuten und so. Alles legal natürlich, hä? Wir sind da nichts Illegales. Hä? Gar kein Fall illegal. Genau. So, jetzt wären wir bei der letzten Etappe von unserem Spaziergang und zwar würden wir einmal zum Würfelpark gehen, wenn das okay ist. Mhm. Zum Weihnachtsmarkt. Hallo, Weedshop? Ja, kurze Frage. Wir sind ja gerade da vor dem Weedshop, wegen einem Deal, haben wir ja wollen mit dir reden. Genau, ja. Und ich will fragen, wäre dir interessiert, weißt du, nicht, dass man da jetzt wartet und dann am Schluss sagt einfach nein, aber wäre dir interessiert an einem Routendeal zum Weed bei uns können sammeln? Momentan gerade nicht, ehrlich gesagt, aber ich würde mich sonst melden bei euch. Okay, also ein Grund? Gibt es einen Grund oder nicht? Momentan haben wir gerade keine Leute, die sich gehen bücken und auch keine Zeit und wir haben gerade selber anderes zu tun, aber vielleicht zu einem späteren Zeitpunkt. Aha. Ja, okay, ja, dann ist gut, dann wissen wir einfach Bescheid. Nicht, dass man da jetzt halb Stunde gewartet hat und dann jetzt. Ja, das ist so super. Ich würde mich sonst melden bei euch bei Bedarf. Okay, ja, tipptopp, ist gut, danke. Schönen Abend. Schön, der Park hier. Hm? Ja, schön beleuchtet. Finde ich auch, ja. Ich weiss, wir kennen uns jetzt nicht so mega gut, aber ich denke, mit der Zeit wird sich alles offenbaren. Ja, das ist so. Oh, Lebkuchenhütli, jö. Ist mega herzig. Jö. Sonst kannst du einmal Platz nehmen da. Bin ich jetzt ausgefragt. Nein, wir sind fertig mit der Ausfragerei. Da bin ich aber froh. So, sagen Sie mir, wo waren Sie am Montagabend um 16 Uhr? Nein, Spaß. Ja, nirgends, daheim. Jana, das ist ein wunderschöner Name. Und ich wollte dich fragen, möchtest du meine Sekretärin werden? Ja, gern. Ich könnte es gerne versuchen, ja. Juhu! Juhu! Sie hat ja gesagt, jawohl, ich hab's geschafft. Wuhu!